Hallo und herzlich willkommen YouTube heute zu einem neuen Let's Play Together Reihe mit dem Knupi und weiß nicht, ich hab nie wieder. Hinter dir. Gott. Ein Mädchen. Hilfe. Knubbel rennen weg. Wir müssen jetzt gegen sie eine Festung bauen. Ja gut, wir machen ein Let's Play. Und haben uns gerade angefangen. Ich hab halt hier für den Wasser, das es ein bisschen schöner ausfindet. Ey, da ist Lehm. Einfach ab. Ja, sag ich doch. Also ich hab für den Mod, fürs Wasser, hab ich den Shader Water Mod benutzt, ne, wahrscheinlich wie sagt man das? War Water oder? Wo weiß ich das? Du, du, du studierst. Ich studiere nicht. Du hast, ne, mach schon kein Abi. Ja, ich mach Abi, tu. Ach so, ja gut, ist doch fast das Gleiche. So ein Bildungsding werde ich doch gar nicht erreichen, deswegen. Sag mal. Ähm, hey, das ist schon wieder. Knub, komm mal her, ich brauch dich hier nochmal. Ne, ich, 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 ich hol Zuckerrohr. Ey, da hinten ist Eis und Schnee und so. Ja, hier ist schön, finde ich. Ja, aber wir können ja hier bauen und da dürfen, falls wir Schnee brauchen, können wir es holen. Wir bauen ein Haus am See. Ja. Ja, wir zappen einfach Knudst. Ja. Aber, ja. Ich, ich weiß schon. Ey, ich hol mal die Schafe da oben, ne. Äh, hier ist gut. Ja, ich töte es einfach. Nicht töten. Eine Wolle. Nicht töten. Doch. Nicht töten. Doch. Nicht töten. dann gib mir Eisen dann tritt meine Mutter wieder auch hier eine Wolle hab ich für mich, äh für dich ja ich mach hier schon mal so ein bisschen gerade Fläche für so Haus und so. Mit zwei Betten könnte es reichen, alle höchste Wieso zwei, wir brauchen drei, eindeutig Ja ich weiß, aber es könnte vielleicht für zwei erstmal reichen Machen wir so, Shani liegt in der Mitte und du und ich rechts und links Also ich geh zu Shani Ja rechts und links mein ich doch Ich rechts und links Nein Doch Shani du lachst Wir streiten uns wieder, ne? Okay Also Shani irgendwann gibt es einen epischen Kampf mit TNT und so weiter Ne Shani muss entscheiden Ich hab ein Blümchen für dich Guck mal, guck mal Shani guck doch jetzt da Du hast dich über ein Blümchen getraut Oha Shani ich hab ein Bett für dich Was hab dir nicht noch alles? Ne Shani ich hab zwei Betten für dich Für mich und dich Shani ich hab Leben für dich Shani ich hab Leben für dich Okay, sag ich wieder, mach mal weiter Wer sagt, dass das reicht? Hendrik, guck mal, hier noch mehr Bäume sind denn in der Aufgebung und da drüben sind die ganz großen Ich hab jetzt Bambus geholt Und ich hab drei, äh, sechs Ich hab sechs Stämme dabei, aber ich hol das bei die Wolle Shani ich hab nämlich nur sechs Ich geh Holz holen für dich Nur für dich Ah Shani wir haben ja auch gleich einen Dschungel Wo ist die Schafe? Schafe, bleib da Ähm, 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 ich wollte noch was sagen Dieses Mädchen Ich will jetzt nicht den Namen sagen Das ist wirklich ein Mann Achso Ja, ich wüsste es Ich hab einen Schock gehabt Ich hab aufgeklickt Ich wäre da so gerne dabei gewesen Ich glaub ich hätte mich dreimal um die Erde gerollt Hey, glaub mir Es wird schon dunkel, Leute Was machen wir denn jetzt? Ja, ich hab nur sieben Wohle Und eins hab ich noch gesehen Shani, ich krieg kein Ah ja, ich hab so eins Ich hab eins Ich hab eins Shani, ich hab eins Was? Ein Ei Nur eins, ich hab zwei Shani hat ganz viele Ja, wir müssen uns irgendwo reinbauen oder so, solange Erdhaus Nein, ich bin am spawnen, ich kann hier nicht abbauen Komm ich nicht hoch Nooo Ich brauch das eine Schaft da oben noch Ja, warte, ich hol noch Nee, Kno, hier sind auch noch Schafe Ja, dann hol eins Ähm, ich brauch Ich hab jetzt die Wolle bis jetzt erst mal Wie viel, wie viel brauch's schon? Ja, wir brauchen neun Wir haben Kno, komm mal helfen Kno, komm mal helfen Nein, nein, nein Guck mal da, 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 ich Nein, nein, nein Also ich baue, ich baue mit Sohn Silo Wer kommt mit Silo bauen? Hallo, ich baue, ich baue, ich baue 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 Heinrich, was baust du? Ach so gut, ich baue, ich baue So ein Rettungsilo machen Wenn der Krieger kommt immer nie Nein, Hilfe Ich hab, ich hab kein Essen Aber wir brauchen noch ne Fackel oder nicht? Ich braue, ich braue, ich baue Ich braue, ich baue Shani, bau du ab Hallo, ich baue Essen Kein Holz Ja, komm her, sonst stirb Ja, sicher Stirb Wärst halt nicht gerannt Wollte ich gar nicht Ich bin doch, glaub ich, gar nicht gerannt Ich hab mein Leben noch voll Mein Essen Essen Shani, es geht um Essen Ja, hab ich auch voll Jetzt hab ich ein Leben verloren Komm, wir essen Shani Was machst du da, Kno? Ich braue Licht hier drin Wir brauchen ne Fackel Ich hab Chips Das hat nichts mit der Sache zu tun, Henrik Doch Ich hab Feuertrachen und Feuertrachen sind scharf und dann kann ich Feuer machen Oh, die sind leckere Gib mir mal, ähm, die, eine Wolle Shani Ich weiß, ich mach euch rein Shani, der Grieber kommt immer näher Hey, es gibt die Wolle her Die Leute da hingeschmissen Hast du die eigentliche, ich hab's nicht eingesammelt, weil die jetzt sind Sie da hingeworfen Shani, der Grieber ist da draußen, der findet gleich recht um die Ecke geht Ja, ich bin jetzt mutig, und geh raus Shani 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 Hey, jetzt kommt mal her Nein, Mann, ich muss ein paar Cobblestone holen Ich, ich, ich werde sie verteidigen, Kno Nimm, nimm, nimm alles, was ich habe NAAAAAAA Ich komm wieder, ich komm wieder, ich komm wieder Hilfe Shani Lass mich rein, lass mich rein Ich weiß nicht, wo liegt da das Bett? Ich weiß nicht, wo das Bett liegt Wo ist das Bett? Oder BAM, ich bin tot Shani Schnell schlafen Schlafen Ey, ich kann hier nicht schlafen Ja, Monster in der Nähe Ist zu klein Und zweitens ist es zu klein Und drittens ist es, ähm, dunkel Man, ey Ja, Shani, also, wir renn, ich renn raus Ich renn raus und mach alles fertig Und du, du gehst Cobblestone Los renn, renn, Kno, renn Ne, äh, einer muss drinnen bleiben, wegen, wegen nem Materialien Kno Ja, ich, ich sterbe eh hier gleich Hast du ne Witzsacke? Nein, also, ich sterbe Heinrich, niemand solch Hier ist ne Witzsacke Shani, hier, ne Witzsacke Ich komme Shani, Witzsacke, da vorne Ich mach erstmal hier das Haus größer, damit wir überhaupt schlafen können Ja, sowohl hab ich ein Kripper hinter mir rennen Knooo Na, Kno hat auch sich hinter sich, ein Kripper Kripperle, Kripperle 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 Friss Diamantschaufel Boah, fuck Shani ist explodiert Geil Shani Ja Dein Haus ist kaputt Was hast du gemacht? Das war dein Clou Boah Jetzt bin ich, bitte Entschuldigung, bei dir ist der Creeper explodiert, ich hab ein Zombie hinter mir gehabt Ja Shani, hier rastet aus Jetzt war ich gerade fertig mit meinem Häuschen Ja, Shani, jetzt kann ich die Cobblestone aufhauen Ich hab zwei Emel in Ventar Ja, ok, dann passt Shani, geh du Cobblestone abbauen, ich verteidige dich Für was Cobblestone? Für Ofen Für was, achso, Licht Hehehe Knur, von was reden wir denn ganze Zeit? Keine Ahnung Ich war zwischenzeitlich ein bisschen beschäftigt Oh, hier ist Kohle Oh, hier ist Kohle, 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 Kohle Shani Der Knur hält nicht mehr lange durch Knur, Bau mal zu Hat jemand was zu essen? Ja, Zombiefleisch Hier, schon Ey, bist du behindert, warum gibst du da Shani, Zombiefleisch? Das schmeckt der Das schmeckt der Das schmeckt der Ja, sicher schmeckt mir der Ja, wenn du schwanger bist, dann geht es Alter Ich bist so Entschuldigung, weil ich kann nicht dafür, dass ich Shani schwanger ist Ich bin nicht schwanger Das sagt deine Mutter aber was ganz anderes Hehehe Und nächstes Mal lässt es jetzt halt nicht an Hehehe Hehehe Ich hab nochmal 18 Erde Äh, 10 Erde Shani, Erde Warte mal Gibt sich Shani eine zum Essen oder was? Ah, das finde ich voll geil Äh, Hendrik, geh mal weg Leg dich hin Geht nicht Dem Monster war es, nearby Irgendwo ist ein Monster in der Nähe Knur, ich geh sterben, nur für Shani Oh nein, Creeper, Creeper, Creeper Renn weg Shani, Creeper Headshot Ich hab nen Creeper gemacht Das war ein Creeper-Kill Zombie, Zombie Ah, ich komm nicht rein Shaniiii Knur, renn weg, da ist ein Zombie Handy Handy Ich will mich hier lehnen, ich will schlafen Ich will mich hier lehnen, ich will schlafen Äh, Shani, da ist ein Zombie in der Nähe Hier ist mein Wurst Hier ist mein Wurst Warte da Nein, lass uns drin bleiben Ich will nicht sterben Ich will nicht sterben Ich bin zu jung zum sterben Knur, du hast ein Zombie, ich beschütze Shani mit meinem Leben Aua Okay, ich auch Au Ich muss das mal Ich kann nicht schlagen, ich bin fast tot sonst Ich hab nur noch ein Leben Ich hab nur noch ein Leben Shani, kannst mein Zombie vielleicht haben Shani, jetzt renn ich mal um, ja genau Hey Ich find das immer noch total genial Oder mit dem Grinsen in der Fresse Ich renn raus Lass mich raus Ich schlaf Fresser Hey, das eine Bett ist voll Ach so So rum Shani, eigentlich könnte man gleich wieder aufstehen, weil das schon wieder hält Ja Jetzt sehr schnell Ja, super Shani, ich guck dich an Ich dich auch Hey, wo lag ich eigentlich lucky aus, oder? Ich hab mal euren Füßen geklappt Das ist ja eklig Ja, also ich kann mir besser vorstellen Das ist ja eklig, man Das ist ja eklig, man Shani, es gibt immer alles, was ich nicht brauche Also wir machen, wir brauchen Einer muss geholzen Einer muss geholzen Ja, okay Gehst du essen? Ja, ich verstehe Shani, gehst du holz Äh, Paschuholz haxen Ne Ich hab keine Ich baust mein Schwert Hat jemand Cobblestone? Kann mir mir ein Cobblestone-Schwert machen Und Shani macht raus Scheiße, man Ich hab nur Dings hier Hat jemand Cobblestone? Ich baum Cobblestone-Schwert Warte Ich baum Schwert in Cobblestone mindestens Ich brauch Dingsen Ich will Dingsen Kno, gib mir ein Dingsen Ich hab nix dabei Warte, geh weg, geh doch raus da Mach Platz Du musst alles hochmachen Oh Leute, so komm ich hier nicht, hallo Wir warten alle nur auf Shani Wir haben dich einfach lieb, Shani Geh weg da Ja, ich brauch ein Schwert Ah das ist meins Du das ist meins Geh weg Absandert No Danke um und um um auch mal Schafe noch mehr die sich hier in Sammlung durch die Züchter nach ja dann lass ich das bestehen das ist auch viele Schafe eigentlich also in Schall wir haben alles in der Nähe wir haben ein Dschungel wir haben die wir haben sie sich geöffnet die weil jetzt um um weil ich bin nur schweig scharfen dann ist er ich mal dieses besondere Holz mitnehmen das BNL ist Hauptsache holt gut dann nehme ich noch mal ein bisschen normales Holz mit bauen wir uns nach einem Baumhaus auch noch ich hab voll Bock auf Baumhaus kann man vielleicht machen das werden wir machen vielleicht wenn Ishani fragt dann sagt die sicherlich ja ich glaube ich muss nur pusten aber auch nur pusten oder? ja ach so ich könnte eigentlich mal den Minecraft-Zone anmachen ja schon besser ja schon besser hat jemand was zu helfen? nein ich nicht suchen Gott ich hab ein Fleisch ich suche gerade ich finde aber nur Schafe ich finde überall nur Schafe ich finde überall nur Schafe